Hallo, alles klar? Alles super bei euch? Ja, wir sind richtig gut drauf. Wer bist du denn? Ich heiße Michael Blanco Perez, komme aus Erfurt, bin 24 Jahre alt, mach Musik, Rapmusik. Okay, was denn für Rapmusik? Kein Gangster-Rap, ich kann auch battlen wenn er wollte. Dafür bist du auch zu farbenfroh angezogen, nicht zu wenig Schwarz hast du dafür. Um was geht's hauptsächlich? Um Scharf, Liebe, ich schreib die alle selbst. Natürlich viel geht's um Liebe, natürlich aber auch gerne mal um andere Sachen. Also je nach Stimmung. Okay. Wie heißt der Song, den wir heute hören? Der heißt Hallo. Da sind wir gespannt, viel Spaß. Dankeschön. Okay, einen wunderschönen guten Abend. Das ist hier zwar keine Hip-Hop-Veranstaltung, aber ich hab mir gedacht, wir können sie ja zu einer machen. Deswegen würde ich euch alle bitten, die Arme nach oben zu heben, mir ein freundliches Hallo zu gestikulieren. Sehr schön sieht das auch aus. Dankeschön. Es kommt doof und ich weiß ja, du bist überrascht. Okay? So geht's los. Es kommt doof und ich weiß ja, du bist überrascht. Was will denn der Spaß? Hast du als erstes gedacht? Ich hab mich ewig nicht getraut. Zu lang ist es her. Ich wollt mich wirklich bei dir melden, doch der Akku war leer. Wenn ich anrufen wollte, waren die freien Minuten aufgebraucht. Und eine SMS sieht automatisch scheiße aus. Apropos, hast du überhaupt noch deine Nummer? Bist du noch die Träumerin und glaubst du noch an kleine Wunder? Dann behalt das bei, denn das stand dir wirklich gut. Hast du noch den Schlafanzug mit dem bunten Kakadu? Ich will nicht aufdringlich sein, nein ich frag bloß. Warst du nicht letztens erst mit Karo am Bahnhof? Ich glaub ich habe dich gesehen, ich bin mir nicht ganz sicher. Vielleicht waren es auch Karo und Franziska. Aber wie auch immer, ich hoffe es kommt an. Adios, so rewa. Bis dann, ich wollt mal Hallo sagen. Fragen wie's dir geht. Hallo, ist denn alles okay? Hätte mich früher schon gemeldet, doch ich hab mich geschämt. Ich war wie gelähmt, ließ die Jahre vergehen. Sag mal Hallo. Hallo. Und nochmal Hallo. Hallo. Und nochmal Hallo. Hallo. Dankeschön. Ich tanze, tanze, tanze auf der Reihe.